Wunderbar. Dann freue ich mich, liebe Damen und Herren, dass Sie hier eingeschaltet haben für den nächsten Stream vom Kaminfeuergespräch. Heute mit dem Tobias Andrist. Er ist CEO von der EBL. Ich freue mich einerseits, all denen Grüezi zu sagen, die live dabei sind, und selbstverständlich auch all denen, die zu einem späteren Zeitpunkt werden das Gespräch aufzeichnet anschauen. Heute reden wir über das Thema Energie, ein Thema, das ja wahrlich in letzter Zeit in aller Munde ist. Ein Thema aber auch, wo ich so für mich festgestellt habe, dass so ganz viel Halbwissen bestehen tut. Man liest immer wieder etwas, politische Vorstöße, inhaltliche Veränderungen. Es ist ja eine wahnsinnige Dynamik in diesem Business. Du bist CEO von der EBL, einem Unternehmen, wo man ja vermutlich das Gefühl hatte, bis vor 2-3 Jahren, das ist ein staatsähnlicher Betrieb, oder? Alles ist irgendwie gegeben und es funktioniert so ein bisschen seit langem. Und jetzt sind ja die Herausforderungen grausam dynamisch. Ja, das ist ja so. Also, ich glaube, seit vielen Jahrzehnten ist die Energieversorgungsszene oder die Energieversorgung nicht mehr in so eine Wallung versetzt worden. Vielleicht damals in den 70er Jahren, wo es einen Ölpreis oder eine Ölkrise gegeben hat, aber seitdem eigentlich in dieser Form haben wir das nie gesehen. Also vor allem Strom- und Gaspreise sind explodiert wegen verschiedenen Faktoren. Und dann natürlich die ganze Thematik rund um den Klimawandel und der Anspruch, dass ja dort auch die Energieversorger einen Beitrag leisten müssen. Ja gut, das ist bis vor dieser Krise eigentlich das Hauptthema gewesen, natürlich bei uns, oder? Aber die Krise, die wir jetzt seit einem guten Jahr oder 1,5 Jahren bald drinstecken, von der Energieseite her, von der Versorgungsseite her, hat natürlich schon in der Branche oder auch in der Öffentlichkeit das Thema Klimawandel, Klimakrise bis in den Hintergrund gerückt. Also momentan sind andere Themen viel präsenter und akuter. Dass ihr ja beide Themen bearbeitet, hat ja auch euren Klima- und Energiegipfel zum Ausdruck gebracht. Eben einerseits Klima und andererseits Energie. Also einerseits die Wende zu unterstützen und andererseits aber eben auch die Versorgungssicherheit sicherzustellen. Da haben Sie im Oktober an der ETH Zürich. Genau. Ich habe jetzt das auch noch nachgeschaut und war beeindruckt über all die Kompetenzen, die man hier liest und alle die technologischen Herausforderungen. Die machen das schon länger. Wir machen immer wieder so Anlässe. Also alle 2-3 Jahre machen wir so einen Anlass zu einem grösseren, spannenden Thema. Wir haben im Frühling natürlich das Thema definiert, haben natürlich damals nicht gewusst, dass so eine akute Sache wirklich ist im Herbst. Aber wir machen das immer wieder, um auch eben die komplexeren Themen oder die Vielschichtigkeit von dem Thema der Öffentlichkeit zu vermitteln und zu überbringen. Ja. Öffentlichkeit finde ich ein gutes Thema. Nachher gehen wir dann richtig Kärtchen. Aber manchmal haben wir das Gefühl, alle wissen davon, alle reden darüber. Du hast an diesem Energiegipfel gesagt, wollen können alle, wir müssen endlich tun. Was braucht es deiner Meinung nach, dass die Bevölkerung versteht, dass wir eben nicht nur machen sollten, sondern dass wir wirklich tun? Also, ich glaube, in der Bevölkerung jetzt mittlerweile, wenn eigentlich alle, also dass wir quasi jetzt realisiert haben, wir sind sehr stark abhängig energetisch, teilweise auch vom Ausland, teilweise auch von Ländern, die vielleicht schwieriger sind, und dass man viel mehr im Land selber auch machen kann, das wollen die Leute jetzt. Das Problem fängt oft eigentlich dort dann an, wenn es mich persönlich dann lokal betrifft, oder? Also auf Deutsch gesagt, wenn jetzt irgendein Kraftwerk gebaut werden vor Ort oder auf dem Hügel, wo man sieht, dann wird es ein persönliches Problem und dort wird es dann immer schwieriger. Und dort fängt das Tun an, wo vor allem natürlich neben der Bevölkerung und der Öffentlichkeit vor allem Politik gefragt ist. Also dass man wirklich im Sinn auch von einer langfristigen Versorgungssicherheit das Thema ernst nimmt und dann auch Prioritäten so setzt, dass die Versorgungssicherheit auch durch Massnahmen realisiert werden kann. Also wir reden alle von erneuerbaren Energien, die muss man bauen, die Möglichkeiten muss man haben, die Richtlinien oder Regulatorien müssen so sein, dass das auch effizient geht, weil sonst tut es niemand, oder? Und dass es auch Investitionssicherheit gibt für die, Richtig, also keiner investiert oder geht auf den Weg von einer Projektentwicklung, wenn er nicht mit einer sehr guten Wahrscheinlichkeit kann sagen, in ein paar Jahren habe ich ein Projekt, das ich realisieren kann. Und das ist jetzt gerade im Windbereich in der Schweiz sehr, sehr schwierig, aber auch im Wasserkraftbereich. Das war doch mal ein Einstieg. Ich habe mir sagen lassen, es wäre toll, wenn wir mehr Kärtchen brauchen von denen, die ich hier jeweilig vorbereite. Und das machen wir jetzt heute. Gut. Und du darfst jetzt eins ziehen und nachher starten wir mit dem. Voilà. Zusammenarbeit. Zusammenarbeit. Du musst anfangen, ich darf denen nachstoßen.
Im Energiebereich, die Zusammenarbeit ist das, was ich gesagt habe. Also es braucht wirklich eine enge Zusammenarbeit von der Industrie und der Politik. Und vor allem die Politik, die ein bisschen vorausrennt. Das ist das eine in der Schweiz. Also man muss zusammen die Projekte managen. Generell übergeordnet, aber dann noch beim einzelnen Projekt dann eben auch. Also kein Projekt kann realisiert werden, wenn man zum Beispiel nicht die lokale Bevölkerung stark auch einbindet und frühzeitig informiert und auf den Weg mitnimmt. Das ist ein bisschen lokal oder Schweizer Optik und das andere ist nachher die Einbindung auch in den europäischen Energieraum. Die Schweiz ist keine Energieinsel, wir sind weit weg von in irgendeiner Form autark. Und wir sind angewiesen von Energielieferungen aus dem Ausland und das bedingt natürlich auch, dass wir mit dem Ausland zusammenarbeiten. Und das fehlt jetzt, das Stromabkommen, oder? Also, oder ist zumindest nicht so vital, wie es sollte sein? Das Stromabkommen fehlt völlig. Wir werden als Schweizer Stromversorgung zusehends aus der europäischen Regulierung und auch Zusammenarbeit von der Elektrizitätsversorgung ausgeschlossen. Und das bringt der Schweiz und auch der Schweizer Energieversorger, aber auch den Konsumenten mittelfristig nur riesengroße Nachteile in Form von höheren Kosten. Ja, ich habe noch im Energiegipfel habe ich es geschaut. Autarkie ist zwar eine Möglichkeit, ist auch nicht langfristig komplett unmöglich, aber ist sehr teuer. Es ist gesagt worden, die Preise würden 45% höher sein, garantiert, als wenn wir hier eben mit dem Ausland auch zusammenarbeiten und insbesondere auch das ganze Thema, ja, habe ich auch verstanden, von der Speicherlösung, die wir anbringen, oder? Wir haben ein Asset, das sind unsere Pumpspeicherkraftwerke, wo man ja auch etwas exportieren kann. Genau. Ich glaube, du hast gesagt in einem von diesen Interviews, übrigens, ich tue den Link zu diesem Energiegipfel dann auch noch auf meine Homepage tun, weil das ist wirklich der Wert, nachzuschauen, die einen oder anderen Referate und Interviews. Du hast irgendwie gesagt, wir haben das Gold und das Gold können wir aber nur, also die Pumpspeicherwerke, die wir auch exportieren können, das Gold kann man nur aktivieren, wenn wir eben auch im internationalen Stromhandel dabei sind, sonst wird es zu Blei, hast du gesagt. Oh, habe ich gesagt, Blei? Ja. Also wir haben ein riesiges Asset, das ist der Wettbewerbsvorteil der Schweiz. Wir haben hohe Berge, haben natürlich durch das Potenzial, um Energie in Wasser, in Staudämmen zu speichern und dann runterzulassen, wenn die Energie gebraucht wird und nicht von anderen Quellen produziert wird. Und das ist natürlich eine Exportmöglichkeit für uns. Wir haben viel zu viel Leistung. Also die Pumpspeicherkraftwerke, die wir gebaut haben und jetzt in den letzten paar Jahren noch 2 grosse, Nordens und Limmat, die dazugekommen sind, die sind eigentlich zu gross für den Bedarf an regelbarer Leistung in der Schweiz. Wir müssen das wirklich exportieren und idealerweise auch im Intraday-Markt, also unter dem Tag quasi. Und dort ist man natürlich darauf angewiesen, dass man in dem europäischen Strommarkt integriert ist, in den Börsenplätzen integriert ist, von den Informationsflüssen her integriert ist. Nur dann kann man die Kraftwerke optimal vermarkten, auch gegenüber deren Nachfrage. Und wir sind ja auf der anderen Seite sind wir Supernehmer von Überschuss, Windenergie zum Beispiel. Oder? Wir haben dann eben Pumpspeicherkraftwerke, die Energie aufnehmen und in Bergen pumpen. Oder? Also es ist eigentlich ein gegenseitiges Geben und Nehmen und das kann man optimal nutzen, wenn man zusammen schafft. Genau. Und auch im Hinblick auf die zukünftigen Erneuerbaren oder der ganze Strommix, der in Zukunft hoffentlich unsere Energie wird produzieren, macht ja das nicht plötzlich obsolet. Also wir werden den Winterstrom weiterhin müssen, Winterstrom, der vielleicht eben auch Winterstrom ist, genau. Werden wir weiter müssen importieren, auch in Zukunft, wenn wir dann plötzlich wegkommen von den fossilen Brennstoffen und auch vom Atom, oder? Absolut. Also wir importieren heute schon einige Terawattstunden im Winter, da sind wir Nettoimporteur. Da sind wir angewiesen aufs Ausland. In Zukunft, wenn einmal die Atomkraftwerke abgeschaltet sind, wird das noch viel, viel mehr sein. Das können wir zum Teil in der Schweiz natürlich kompensieren, vor allem durch Solarenergie, hoffentlich auch durch Windenergie. Aber es ist natürlich so, Deutschland zum Beispiel hat einen viel größeren Wettbewerbsvorteil im Windbereich. Die können offshore riesige Anlagen bauen, sehr kostengünstig produzieren. Und sollte es irgendwann dann auch physikalisch können liefern nach Süddeutschland, dann ist der Schritt in die Schweiz nicht so groß, technisch gesehen, oder? Und da können wir gegenseitig eben profitieren, dass wir Windstrom von Deutschland aufnehmen, oder? Und dafür das Lastmanagement können auch mitgestalten von Europa, weil Wind und Solar ist natürlich hoch volatil. Da braucht es schnell reagierende Kraftwerke und die haben wir in der Schweiz. Genau. Und dann ist ja auch noch eine Möglichkeit, und dann gehen wir dann eben zum nächsten Kärtchen, dann ist ja auch noch eine Möglichkeit, dass man allenfalls den Strom also den Windstrom auch umwandeln kann in Zukunft mal Wasserstoff oder solche Geschichten, wo noch ein bisschen ferne Zukunft ist. Aber habe ich auch verstanden, es gibt irgendwann wird es vielleicht auch ein neues Leitungsnetz brauchen durch Europa, das das Gasnetz ablöst, um vielleicht auch noch den Teil Wasserstoff zu importieren, wo man über den Windstrom könnte herstellen im Norden, oder?
Ja, das ist natürlich eine Möglichkeit und die wird in Europa vor allem stark jetzt auch getrieben. Also auch Deutschland, Holland sind sehr stark, auch die Franzosen sind sehr stark an diesen Wasserstoffideen dran. Vor allem halt auch, weil die Länder nicht so viele Speichermöglichkeiten haben, wie wir zum Beispiel. Wir werden da weniger Bedarf haben. Wir sind da eher komfortabel. Ja, genau. Jetzt bin ich ja schon fast nervös, weil jetzt muss ich das Kärtchen ziehen und ich muss dann loslegen. Also machen wir doch das mal. Ja. Dann nehme ich einfach mal das hier. Moderne Energieträger. Jo, also wir reden alle vom Photovoltaikausbau. Ja. Was ich gelernt habe, wir haben ja in Muttens das Thema rund um das Windkraftwerk, wo einmal abgelehnt worden ist und jetzt aufgrund von einem Antrag aus der Bevölkerung im Dezember nochmal diskutiert werden. Und schon in dieser Diskussion habe ich gemerkt, man muss der Bevölkerung wie erklären, dass es einfach Strom ist nicht gleich Strom und der Bedarf und die Produktion sind sowohl innerhalb von 24 Stunden und erst recht über das Jahr betrachtet natürlich sehr, sehr unterschiedlich. Und auch kommt noch dazu, eben, du hast es vorher auch gesagt, dass die ganzen neuen Energieträger Wind und Photovoltaik natürlich ganz andere Volatilitäten haben. Wenn der Himmel aufreißt, haben wir plötzlich sehr viel Strom zu einer Zeit, wo wir es vielleicht gar nicht brauchen. Und dann müssen wir uns überlegen, wo geht es hin. Und in der Nacht, wo die Sonne nicht mehr scheint, müssen wir trotzdem unsere Industrie am Laufen haben. Da haben irgendwie die Oberspitze, wenn alle daheim das Licht anmachen. Und dann sind wir dann plötzlich angewiesen, dass wir eben eine andere Energieform, respektive Erzeugungsform können brauchen. Und was ich auch feststelle ist, und ich glaube, das ist ja auch so das Thema, irgendwie alle reden von Wende. Und das habe ich einen ganz starken Satz gefunden, auch an dem Klimagipfel, wo jemand gesagt hat, wir haben weder Zeit noch die Auswahl, um zuzuwarten. Wir müssen einfach machen. Und zwar schnell und mit allem, was wir zur Verfügung haben. Also sämtliche Energieträger ins Spiel bringen, die zur Verfügung stehen. Und das sofort in die Wege leiten, wenn wir das Netto Null 2050 erreichen wollen. Ja, das ist ja so. Also das Netto Null 2050 ist ja eine ultimative Ambition, würde ich sagen. Die bedeutet, dass wir keine fossilen Energieträger mehr verbrennen, also keine Kohle, kein Benzin, kein Gas. Europa ist schwerst abhängig von Kohle, Benzin, also Öl und Gas. Und wir haben, also wenn man das Ziel von einer Dekarbonisierung ernst nimmt und auch natürlich vor dem Hinblick, dass die fossilen Energieträger natürlich auch nicht ewig günstig verfügbar sind. Sie sind vielleicht noch lange verfügbar, aber nicht mehr, sie werden nicht billiger in der Produktion, im Heben von den Energieträgern. Dann muss man da wirklich sehr stark vorwärts machen. Das heisst, man muss eigentlich auf alle Möglichkeiten, die wir haben, zum Wegkommen von den fossilen Energieträgern, muss man wirklich konsequent eigentlich pushen. Und das heisst, man kann sich nicht erlauben zu sagen, Wind ist einfach gut und Solar ist schlecht. Oder die anderen sagen, Solar ist gut und Wind ist nicht sinnvoll. Wenn man dann von den einzelnen Technologien gegen sich ausspielen, dann wird man diese Herausforderung nie und nimmer schaffen. Die ist jetzt schon riesengroß, wenn man die ganze Energie darauf verwenden würde, das anzuziehen. Genau. Also wir haben auf der einen Seite die Herausforderung, dass wir den Atomausstieg irgendwie planen und auf der anderen Seite dass wir einen höheren Strombedarf haben, allein durch die Elektrifizierung der Mobilität, 25% mehr Verbrauch bis in ein paar Jahren und so. Also da haben wir, glaube ich, grosse Herausforderungen zum Stemmen. Was ich schade finde in dieser ganzen Diskussion ist so, oft fehlt auch so die Lust an der Technologieführerschaft. Also, du hast es vorher kurz erwähnt, oder? Das Bauen von diesen Pumpspeicherkraftwerken ist ja einerseits für die Selbstversorgung essentiell gewesen, und andererseits ist es aber auch eine Technologie gewesen, wo man irgendwann auch einen Vorsprung gekriegt hat und auch unsere Industrie einen wahnsinnigen Schub gegeben hat. Ja. Und das wünschte ich mir, dass man auch die Wende einfach aus diesem Gesichtspunkt auch wieder sieht, dass man sagt, das ist primär auch eine Wirtschaftschance und jeder Franken, den wir lokal investieren und auch in die Forschung einsetzen in die Technologien, das bringt uns auch als Wirtschaftsstandort einen Schritt weiter in dieser Welt, wo ja alle, es ist ja eine riesige Opportunity, dort müsste man eigentlich unbedingt Marktführer werden oder Technologieführer werden, weil ja der Markt ist weltweit suchend nach guten Lösungen, oder? Ja, das ist riesig. Und das finde ich, ist, glaube ich, bei uns wie noch zu wenig angekommen. Also vermutlich in der Industrie schon,
aber in der breiten Bevölkerung ist immer noch so ein bisschen eine Abwehr. Also man versucht, gegen die Photovoltaik Argumente zu finden, gegen die Windkraft Argumente zu finden. Ich glaube, wir sind als Gesellschaft in der Schweiz oder in Europa sind wir natürlich schon in einer Komfortzone auch. Geht uns einfach gut? Uns geht es super gut. Wir haben jetzt über Energie haben wir eigentlich uns die letzten 10, 20 Jahre nicht groß Gedanken gemacht. Die letzten 10 Jahre sind die Strompreise so im Keller gewesen, dass ja eigentlich schon fast eine Frage war, wenn ist das Zeug gratis, oder? Also aus dem heraus entsteht natürlich logischerweise auch nicht so viel Drive oder Initiative. Jetzt sieht es anders aus. Also wenn man jetzt anschaut, wie zum Beispiel das PV, also Photovoltaik, die Nachfrage der Kunden zugenommen hat und die Installateure eigentlich gar nicht mehr nachkommen, die Nachfrage in irgendeiner Form zu befriedigen, weil sie die Leute nicht haben oder das Material nicht bekommen, das ist jetzt ein riesen Umschwung. Oder? Und das braucht halt immer, es braucht das richtige Umfeld, dass Industrien einfach richtig warm laufen. Und jetzt laufen viele Industrien warm. Man hat natürlich dann ein bisschen vor, dass das übersteuert, oder? Dass es zu weit geht. Oder? Das haben wir auch schon erlebt in der Vergangenheit, dass dann vielleicht zu viel gebaut wird an Produktionskapazitäten. Vor allem dann, wenn man die Fossilen nicht konsequent auch wieder rausnimmt gleichzeitig. Das kann wieder auf den Energiepreis drauf drücken. Oder? Und dann haben wir am Schluss wieder eine Tiefpreisphase, das ist auch möglich. Aber ja, ich glaube, die Schweiz hat viel Fähigkeit und wir haben viele Unternehmen, die Lösungen anbieten und auch ins Ausland exportieren in diesem Bereich. Vor allem natürlich Wasserkraft. Und, genau. Hey, nächstes Kärtchen. Nächstes Kärtchen. Nicht, dass wir wir ziehen jetzt das voll durch. Okay, also. New Day. Energiespeicherung. Spannend. Ja, super Thema. Energiespeicherung hat eigentlich so 2 Dimensionen. Das eine ist ganz kurzfristig, also von heute auf morgen oder heute auf übermorgen oder in einer Woche, so, dann hört es langsam auf, also kurzfristige Speicherungen. Da sind wir in der Schweiz perfekt bedient. Also mit unseren Wasserkraftwerken, Pumpspeicherkraftwerken sind wir eigentlich sehr safe. Wir haben kurzfristig genügend Speicher. Das Problem in der Schweiz, wie in vielen anderen Ländern, ist saisonale Speicherung. Wir wissen, wir haben im Winter viel zu wenig Strom. Wir müssen importieren, Atomkraftwerke gehen weg, also das Problem wird noch grösser. Und das ist ein Knacknuss, der recht schwierig zum Knacken ist. Also wie können wir im Sommer Energie produzieren und nachher auch halbwegs kosteneffizient in den Winter überbringen? Eben, du hast es vorhin gesagt, Wasserstoff ist so eine Lösung. Hat einen sehr geringen Wirkungsgrad, wenn man quasi von Strom über Wasserstoff in den Strom zurückgeht. Speicherlösungen, die Speicherung ist nicht einfach. Das ist die große Knacknuss. Und das andere Energiespeicherthema ist natürlich Dezentralität. Wir werden mehr Photovoltaikanlagen kriegen in den dezentralen Netz. Dort ist dann immer die Frage, baue ich das Netz aus, um das zu absorbieren, oder gibt es eine lokale oder dezentrale Speicherlösung und dort werden wahrscheinlich kleine Batteriespeicher daheim oder in Quartieren eine Rolle spielen in Zukunft immer mehr. Da bin ich an einer Veranstaltung gesehen. Jetzt ist mir gerade der Name entfallen, macht nichts. Im Uptown war es gewesen, sehr spannend gewesen. Und dort habe ich so realisiert, oder, die ganze Möglichkeit von dem bidirektionalen Laden, von den Automobilen, von der E-Mobilität. Das ist ja schon eigentlich ein grosser Schlüssel für auch so die kurzfristige Speicherung vom individuellen Verbrauch, oder? Also, wenn ich mir überlege, dass so ein Auto ja die Möglichkeit hat, fast einen Wochenbedarf von einem Haushalt können zu speichern und ich ja, ich weiß auch nicht, was mein Wirkungsgrad hat von meiner Photovoltaikanlage, die jetzt dann da drauf ist, aber es ist ja wesentlich unter 100%, 40%. Nein, ist PV, Wirkungsgrad? Ja. Ah nein, was ist jetzt 20% vielleicht? 20? Habe ich 20? Ein bisschen drunter sogar. Habe ich sogar? Ja, so wenig. Okay. Also, voilà. Also, ihr habt ja so ein Interesse, den Strom noch auch zu speichern und nachher dann wieder zu brauchen, wenn eben die Anlage nicht produziert. Und ja, da stelle ich mir vor, oder, als Kanton sucht man ja immer wieder Möglichkeiten, wo kann man auch einen Förderbeitrag oder eine Förderleistung zu machen in die Wände hinein. Momentan werden natürlich Dämmung von Liegenschaften und so, das ist ein grosses Thema, ja, das wir auch brauchen für die Energiewende, dass wir alles einfach effizienter machen. In der Produktion sind wir jetzt auch am Fördern, das ist sicher auch gut. Was ich aber merke, ist, wo es sicher noch einen Schritt mehr könnte brauchen, ist im ganzen Kontext von der dezentralen lokalen Speicherung. Also ich habe festgestellt, dass so eine bidirektionale Tankstelle hat irgendwie einen Mehrkosten von 12'000 Franken gegenüber einer, wo man selber einfach einseitig laden kann. Und wenn da ja viel mehr würden, gerade von Anfang an in so etwas investieren, dann wäre ja das schon ein Beitrag
Aber das wird, von mir aus wird das kommen. Also wir haben zwei Hindernisse. Eine ist die Ladestation, wo bidirektional Strom quasi als Auto laden und wieder entladen. Die sind relativ teuer momentan noch. Du hast gesagt, über 10'000 Franken. Das ist eine reine Massenfrage. Also wenn die Menge aufgeht von der Nachfrage nach solchen Ladestationen, geht der Preis runter. Das ist nur das. Also Produktionskapazitäten, die noch nicht da sind, um massenhaft solche Ladestationen zu bauen. Und das andere ist natürlich, dass auch die Elektromobilität per se, oder, das ist ja erst ein paar Jahre alt. Also die ganze Entwicklung, die wir jetzt sehen, die enorm ist, oder, die hat ja vor 7, 8 Jahren wirklich auf eine Geschwindigkeit aufgenommen, ist jetzt sehr hoch. Und viele Fahrzeuge, die am Anfang entwickelt worden sind, haben nicht die Fähigkeit, bidirektional zu operieren. Genau. Und das kommt jetzt auch immer mehr. Also die Autohersteller sehen das natürlich, die sehen dort ihnen auch ein Business. Wenn ich ein Autohersteller bin, würde ich gerade meine eigenen Autos, die Batterien in den Autos, ich habe mit den Kunden einen Vertrag, ich verkaufe dann ein Auto, da kann ich einen Vertrag machen, dass ich ihre Speicherkapazität nutzen kann. Und ich weiss ziemlich genau, die sind auch an diesem Thema dran. Also das wird kommen, oder? Das ist eine reine Skalierungsfrage, wo die Preise reduziert werden und nachher natürlich die Speicherkapazität immer mehr genutzt werden. Also da habe ich null Angst, dass das nicht kommt. Dass das wirklich kommt. So. Und da braucht es auch nicht Interventionen, sondern soll man wirklich den Markt spielen lassen, weil der sich selber auch motiviert. Ich glaube, da braucht es eigentlich nur eine Intervention auf regulatorischer Ebene, weil es ist noch ein bisschen Knacknüssli, oder? Wenn ich mein Auto, jetzt sage ich jetzt mal, im Geschäft an der Steckdose laden tue, dann fahre ich heim, tue es dort entladen, ich habe noch eine PV-Anlage auf dem Dach und dann tue ich quasi entladen und vielleicht sogar noch ins Netz zurückspeisen. Oder? Und dann habe ich Rückliefertarif erhöhten, am besten noch erneuerbar. Jawohl. Wie gehe ich mit dem um? Das ist noch nicht ganz so klar geregelt. Also da gibt es ein Regulierungsthema, aber ich glaube rein, das ist ein Business Case, da sind einige dran und da wird kommen. Ja. Okay. Spannend. Hey, jetzt muss ich. Wir machen das gut. Also du musst es mir anheben und ich muss etwas erzählen wissen. Okay, genau. Also, was ja manchmal eine Challenge ist. Investitionsklima. Ja. Genau. Ja, ich habe es eigentlich vorhin schon gesagt. Ich wünschte mir wirklich auch, dass wir als Gesellschaft verstehen, dass das, was wir hier als Herausforderung erleben, und, dass das wirklich als Chance ist für unsere lokale Wirtschaft und dass wir auch technologiemutiger werden als Gesellschaft. Ich glaube, man liest jetzt überall, also die Windkraft hat es schwer, die Photovoltaik in gewissen Gebieten wird auch nicht einfach zugelassen. Wasserstoff ist auch schon diskutiert worden bei uns im Kanton, ist auch nicht ganz unproblematisch. Ja, da frage ich mich manchmal auch, ist es die Angst vor etwas oder ist es einfach Convenience, die einem fehlt? Oder was meinst du, was kann da Politik machen, dass wir da vorwärts kommen? Also, was ich ja sehe, ist, ihr als Energiedienstleister, die haben wirklich den Drive drauf, die möchten investieren können, das Kapital ist auch vorhanden. Ich habe gehört von euch, die haben sogar einen Fonds sind am Auflegen, damit ihr Gelder generieren könnt, die in solche Lösungen auch investieren tut. Also das Kapital ist vorhanden, die Technologie ist vorhanden, das Know-how ist vorhanden, die CEOs sind vorhanden, die Sichtweise haben. Und trotzdem gelingt es uns noch zu wenig in der Bevölkerung, die Bereitschaft, auch den Technologiewandel mitzugehen. Ja, weil wir halt sehr viel Interessen haben, wo alle irgendwo gleichberechtigt sind und auch teilweise ein sehr hohes Gewicht haben. Also zum Beispiel das Beispiel Kraftwerk Oberhasli, die Erhöhung der Staumauer um 27 Meter, glaube ich, oder? Wird das Speichervolumen von dem Stausee massiv vergrößern, oder? Er wird aber in eine Biosphäre eingreifen, oder? Und das Projekt hat fast mehr als ein Jahrzehnt ist es nicht vorwärts gekommen, oder? Weil halt dort Umwelt- und Naturschutzverbände haben können Einsprache erheben und die sind teilweise auch gestützt worden, oder? Also es ist eine Güterabwägung und am Ende des Tages müssen wir als Gesellschaft einen Entscheid treffen, oder? Versorgungssicherheit versus andere Güter, oder? Und ich bin schon der Meinung, dass die Versorgungssicherheit eigentlich eines der höchsten Güter ist. Natürlich muss man Natur- und Umweltschutz immer abwägen, aber wir müssen an gewissen Orten, bei gewissen Projekten einfach Kompromiss machen und sagen, an diesem Ort, für solche Projekte, ist das gut Versorgungssicherheit wichtiger, also Produktion von Energie, als halt jetzt Landschaftsschutz. Oder? Wir haben das Baselbiet, ist eine wunderschöne Gegend, hat wunderbare Jurahöhen, die sind alle im BLN-Schutzgebiet, oder? Da kann ich eigentlich nichts machen, dort wäre aber Wind. Oder? Jetzt ist es eine gute Abwägung, weil wir auf der Jurahöhe Windturbinen sehen oder halt nicht. Oder? Aber es ist ja primär auch, also es ist sicher auch Vogelschutz und so, aber es ist auch einfach eine visuelle Geschichte, oder?
Es ist gut, oder? Landschaftsschutz ist gut, das hat etwas wert, das pflegt man in der Schweiz auch intensiv. Aber irgendwo gibt es andere Güter, oder Energieversorgung, Versorgungssicherheit, die auch Wert haben. Und wir sehen jetzt halt, dass der Wert natürlich, wir sehen jetzt den Wert vielleicht viel stärker als früher, wo wir immer davon ausgegangen sind, das ist immer da und das gibt es immer noch. Was ja umgekehrt auch wieder zeigt, wenn wir am einen Ort den Natur- und Landschaftsschutz auch hochhalten, was ich bin froh gesehen, hat man in Bundesbern noch ein zweites Mal darüber nachgedacht und nicht einfach gerade die erste Version durchgeknickt, wo man glaubt, ich finde, der Landschaftsschutz dann schon gerade ein bisschen sehr beschnitten hat. Ich bin froh gesehen, hat man dort noch mal eine kleine Bremse rein. Ich glaube einfach, es wäre auch wichtig, dass man, wenn man eben mit verschiedenen Technologien arbeiten kann, dann kann man vielleicht am einen Ecke genau den Trade-off aushalten, weil man dann kompensieren kann mit etwas, wo man an einem anderen Ort weniger problematisch ist. Richtig, aber er hat gesagt, oder? Die Herausforderung, die wir haben, auch die Schweiz ist irgendwie 75-76% energetisch auslandabhängig. Das ist riesig. Wir haben früher noch 12 Milliarden pro Jahr ins Ausland abgeliefert für Energieimport. Bei den Preisen, die wir heute haben, ist das viel mehr. Das heisst, wir müssen wirklich etwas machen. Wir müssen Grosswasserkraftprojekte, die es gibt, umsetzen. Oder? Man hat jetzt so 15 Projekte definiert. Die muss man aber jetzt wirklich in die Realisierung irgendwann bringen. Oder? Und auch bei Wind ist natürlich Winterstrom, wo das generiert. Oder? PV bringt sehr viel Energie im Sommer, weniger im Winter. Und da muss man Kompromisse eingehen. Auch mit den hochalpinen PV-Projekten, die ja jetzt in Bern unterstützt werden. Oder? Das ist mal ein erster kleiner Schritt. Da macht man ja auch einen Kompromiss. Oder? Man stellt noch eine PV-Anlage in hochalpinen Raum. Oder? Hat dann dafür viel Winterstrom durch das. Aber das sind Kompromisse, die muss man einfach machen. Und wenn wir so energieintensiv leben wollen, was wir heute machen, dann brauchen wir den Power, und zwar nicht nur im Tank, sondern auch bei den Projekten und in der Regierung, die das halt die Kraft haben, das auch durchzusetzen. Ja, und ich wünschte mir auch, oder ich hoffe auch, dass die Wirtschaft das auch noch mehr transportieren kann in die Bevölkerung, oder? So das Thema Versorgungssicherheit. Also, wir hören es jetzt, wir lesen es davon, was würde passieren, wenn wir eine Strommangellage hätten. Man diskutiert fast mehr, habe ich das Gefühl, über das Abstellen vom Tumbler oder irgendwie einen Grad weniger in den Schulzimmern oder so, oder in den Wohnräumen. Ja. Aber das Thema ist ja ganz am Schluss ist Energiepolitik mittlerweile auch ja Sicherheitspolitik und eben die Versorgungssicherheit auch herzustellen für unsere Industrie und letztlich auch unsere Arbeitsplätze und unseren Wohlstand. Und da glaube ich auch, braucht es einen Mindshift auch in der Bevölkerung, dass wir wirklich verstehen, dass die Energiepolitik und auch die lokale und dezentrale Energiepolitik wirklich auch ein Beitrag ist an die Versorgungssicherheit und damit letztlich auch, glaube ich, die Wirtschaftspolitik. Neben all dem, was wir vorher schon gesagt haben, dass Technologie auch mitgehen und auch investieren in die Technologie ja eben auch wieder Wirtschaftspolitik ist. Also de facto haben wir da wahnsinnig viel Potenzial. Ja, und ein riesiger Bedarf. Also ich sage, der Templer ist das kleinste Problem, das wir haben, ganz ehrlich. Oder? Also wenn wir zu wenig Energie im europäischen System haben, ich rede vom europäischen, nicht vom schweizerischen, weil wir sind abhängig vor allem. Wenn wir zu wenig Energie in dem System haben, dann haben wir zuerst mal einfach hohe Preise, weil Angebot und Nachfrage reguliert sich über den Preis. Und wir sehen momentan, was passiert, wenn ein Unternehmen plötzlich 5- oder 10-fach höhere Strompreise zahlen, dann neben noch Öl und alles andere wird auch noch teuer. Also das ist ein riesiger Wirtschaftsfaktor. Also vernünftig günstige Energiepreise sind wesentlich für unsere Wirtschaftsleistung. Und auf der anderen Seite, im Extremfall, wenn es dann einfach knapp wird, oder, dann haben wir die totale Katastrophe. Und dann stellt jeder noch gerne den Templer ab, oder? Weil wenn am Ende des Tages Industrien müssen, reduzieren müssen, man redet ja zuerst von Kontingentierung, das heisst 20% weniger. Oft heisst das, ich muss meine Produktionsanlage 20% weniger laufen lassen, weil man kann nicht einfach so schnell in einer Unternehmung 20% einsparen, sonst hat man es sofort ja verschwendet, oder? Oder im schlimmsten Fall sogar noch Abschaltungen, das ist die totale Katastrophe. Und das muss man als Gesellschaft, koste es was es wolle, eigentlich vereiteln. Oder? Und umso mehr müssten wir ja jetzt wirklich in diese Technologien investieren, respektive die Rahmenbedingungen so schaffen, dass investiert wird und das Geld auch wirklich eingesetzt wird, das vorhanden ist. Weil wir sehen es ja jetzt, da haben wir irgendwelche Notkraftwerke müssen erstellen für einen riesen Preis, oder? Weil wir einfach zu wenig autark sind. Du hast vorhin gesagt, 75% sind wir abhängig vom Ausland. Also es ist ein Öl- oder Gaskraftwerk, gell? Ja, das Ding. Voilà, das kommt dazu, genau. Wir sind immer noch nicht autark. Genau. Ja, am Ende des Tages muss es so sein, dass jedes Land in Europa irgendwo, jetzt schauen wir einfach mal Strom an, oder irgendwo
eine Balance hat zwischen Produktion und Verbrauch. Ich sage jetzt nicht 100% und in jeder Viertelstunde, oder? Wir dürfen problemlos im Winter ein bisschen zu wenig Strom in der Schweiz haben, dafür vom Ausland importieren, dafür unsere Regelleistung ins Ausland anbieten, oder? Genau. Also es ist ja alles ein bisschen ein Handel, oder? Es kann nicht sein, dass eine Schweiz keine Eigenproduktion hat und alles importieren muss. Das ist definitiv auch nicht, also erstens ökonomisch blödsinnig und auf der anderen Seite wahrscheinlich auch noch ein recht grosses Risiko. Also jeder hat seinen Teil beizutragen an die Versorgungssicherheit vor Ort, oder? Aber natürlich eben in der Kooperation mit anderen Ländern, weil jeder hat gewisse Vorteile, wo der andere auch profitiert davon. Jetzt machen wir noch einen. Okay. Aber ich glaube, du bist dran. Muss ich ziehen? Ja, ich glaube. Ja. Hey, ich finde aber, das haben wir also... Oh, da haben wir schon gehabt. Versorgungssicherheit. Versorgungssicherheit, finde ich auch. Komm, wir nehmen einen neuen. Ja, den höre ich jeden Tag. Lokal und dezentral. Beides braucht es. Ich glaube, wir haben lokal ganz viel Potenzial und dezentral zum Energie produzieren. Und das machen wir auch. Also, wir haben es nie erlebt, dass so viele Anfragen bei uns reinkommen von Haushalten, die eine PV-Anlage aufs Dach bauen. Also das läuft. Gewisse Sachen sind halt lokal dann doch nicht machbar. Also ich sage jetzt, Speicher ist viel effizienter in den Schweizer Alpen, als halt Wasserkraftwerke speichermäßig hier aufzubauen. Also da muss man jetzt eine vernünftige Anordnung finden. Aber Photovoltaik, dezentral, lokal, das ist ja auf jeden Fall die Losung der Stunde. Und das läuft momentan wie gestört. Das Hauptproblem jetzt ist eigentlich, wir haben zu wenig Installateure und fast zu wenig, nicht wirklich zu wenig, aber knapp Material. Ich lese so die grossen Themen Batteriespeicher im grossen Stil. Ich glaube, gerade heute habe ich es online nicht mehr gelesen. Riesen Anlagen, Batteriespeicher. Wird das auch kommen bei uns? Ja, ich glaube weniger. Also, was wir sehen, ist, dass ein sehr grosses Bedürfnis bei den Haushalten ist, die eine PV-Anlage haben, dass die noch einen Batteriespeicher haben, um ihren Eigenverbrauch zu vergrößern. Das wird erfolgen. Man wird als Netzbetreiber sicher in gewissen Quartieren, wo man viel Photovoltaik hat, ab und zu mal eine Batterie einstellen, um das Netz vielleicht entlasten, dort wo es nötig ist. Aber so die ganz grossen Batteriespeicher wird es in der Schweiz wahrscheinlich eher ein bisschen weniger geben, weil die speichern ja auch nur von heute auf morgen oder von Tag in die Nacht. Oder? Und da haben wir in den Alpen eigentlich schon die grossen Speicher. Ja. Oder? Im Ausland ist das anders. Also da gibt es Gebiete, wo 100 Megawattstunden Speicher gebaut werden oder noch mehr. In der Schweiz, glaube ich, ist das weniger das grosse Thema. Spannend. Jetzt können wir noch so eine Art Speeding, 2 Stichworte. Genau, Energiepreise, Rahmenbedingungen. Ich habe eine Frage gekriegt über das Internet. Ja. Genau, haben mir jemand eine Frage geschrieben und hat gesagt, frag doch noch der Herr Andrist, er hätte jetzt den neuen Einspeisevergütungstarif gekriegt von der EBL, aber wenn er das jemand anderem würde geben, wäre der höher. Ist das so und wenn ja, warum? Ja, andere Energieversorger bieten momentan so einen marktorientierten Rückliefertarif an. Der war jetzt im September saumässig hoch, jetzt schon wesentlich tiefer und vielleicht in 1 oder 2 Jahren wieder ganz neu anders. Was wir machen, ist, wir haben auch während der Tiefpreisphase der letzten 10 Jahre haben wir relativ hohe Rückliefertarife angeboten, haben jetzt um 50% erhöht und planen eigentlich auch relativ stabil zu zahlen. Also es gibt wie 2 Modelle und man kann sich als Konsument entscheiden, was man gerne hat, oder? Marktpreise, die können mal tief, mal sehr hoch sein, oder? Und dann muss man halt mit umgehen, wenn man mal mehr oder weniger kriegt. Oder man hat halt ein Modell wie bei uns, das ein bisschen stabiler ist und unsere Preise orientieren sich eigentlich den Beschaffungskosten, die wir haben in der Grundversorgung von der Energie, die wir liefern. Also, und da sind wir natürlich eher stabil gegenüber anderen. Das heisst, es ist irgendwo auch ein faires Verhältnis. Also was zahlt der Kunde uns für Strom und was bekommt er zurück? Jetzt sind unsere Preise auch ein bisschen aufgegangen. Ja. Entsprechend geben wir einen besseren Rückliefertarif. Spannend. Rahmenbedingungen. Haben wir auch schon ein bisschen besprochen. Gell? Also, ja, ich habe für mich festgestellt, dass es wichtig ist, dass wir die Rahmenbedingungen schaffen. Einerseits in Bezug mit Europa, dass wir hier wirklich vorwärts kommen, dass wir das Stromabkommen irgendwie aufs Gleis kriegen. Das habe ich wirklich gelernt, jetzt in der Zeit, wo ich mich auch intensiver mit dem Thema beschäftigt habe. Ich habe festgestellt, dass wir Rahmenbedingungen schaffen, damit in der Schweiz investiert kann werden. Du hast das erzählt am Klimagipfel, genau. Die sind technologisch ready, die haben das Geld vorhanden, die müssen eigentlich nur Rahmenbedingungen kriegen von der Politik, die euch loslegen.
Und wir müssen Rahmenbedingungen schaffen, auch für den Individuellen, wo vielleicht auch ermöglicht, eben auch neben der Produktion vielleicht auch noch eine Speicherlösung für sich auch noch tragbar zu nutzen. Genau so. Das wären so für mich die 3 Punkte, die mir unter Rahmenbedingungen in den Sinn kommen. Und der wichtigste ist, tun, nicht nur wollen. Womit auch heute zu oben und nicht nur am Energiegipfel und Klimagipfel das Schlusswort ist. Genau. Hey Tobias Andrisch, danke vielmals. Die Kaminfeuergespräche haben ja wirklich nicht die Idee, dass ich da jedes Mal irgendwie den grossen Kappe raushänge, sondern ich finde es mega spannend, mit so Leuten wie dir zu reden darüber, weil ich glaube, unser Kanton hat wirklich das Vorrecht, so gute Leute zu haben wie die, die kompetent sind, die diesen Herausforderungen gewachsen sind. Und ich glaube auch als Regierungsrat wäre es wirklich für mich eine von diesen Zielsetzungen, dass ich mit genau so Leuten auch unterwegs möchte sein, die das Know-how haben, die die Vernetzung haben in die Wirtschaft, in die Technologie, in die Industrie. Und von dem her ist das für mich ein super tolles Learning gewesen. Einerseits die Vorbereitung auf da oben, aber jetzt auch das Gespräch mit dir ganz live hier. Eine grosse Challenge, aber das ist es ja für dich jeden Tag, so eine grosse Challenge. Und ja, aber du hast jetzt super eingeschafft in die Materie. Hey, so, wir hätten auch noch nicht den Job offen. Also los, hoffen wir es nicht. Genau, machen wir doch das nächste Gespräch im Regierungsgebäude. Ja, genau. Ich lade dich ein. Ja, super. Also, hey, danke vielmals. Und Ihnen ganz herzlichen Dank, dass Sie dabei waren. Ich hoffe, es hat Ihnen Spass gemacht bei dem 3. Kaminfeuergespräch. Mir hat es auf jeden Fall. Ich finde, man lernt so viel, wenn man mit so tollen Leuten unterwegs ist. Und das ist mir sehr wichtig. Und ich glaube, man kann ganz viel lernen, auch für die eigene politische Meinungsbildung. Und um das geht es. Und das ist auch heute so gegangen. Und ich hoffe, Sie haben irgendetwas mitnehmen. Nächste Woche geht es weiter. Da ist der Beat Oberlin bei mir zu Gast. Er ist Präsident der Universität und wird sicher auch ein ganz toller Gesprächspartner sein. Und ich freue mich, wenn Sie auch dann wieder dabei sind. Danke vielmals, einen ganz schönen Abend, alles Gute und bleiben Sie gesund.